Eure Majestät, wir sind am Ziel. Sind wir hier richtig? Ja. Sicher spielt mir seine Majestät wieder einen von seinen Streichen. Königin Gayatri? Er lächelt mir zu. Also weiß er bestimmt, dass ich Wilkinson ausbezahlt habe. Dann wird er mir jetzt auch glauben, dass ich nichts von der Abmachung zwischen meinem Vater und Königin Mutter wusste.